Der Woll-Podcast mit Sandra und Svenja. Keine Ahnung, wo das hier hinführt. Aber Wolle ist mit dabei. Hallo Sandra. Hallo Svenja. Herzlich willkommen an alle, die uns zuhören zu unserem Woll-Podcast. Schön, dass ihr wieder mit dabei seid und schön, dass du hier bist und wir es mal wieder schaffen aufzunehmen. Oh ja, und schön, dass hier so viel leckeres Essen auf dem Tisch steht. Falls ich zwischendurch mal schmatze, dann konnte ich mich nicht zurückhalten und musste ein bisschen essen. Ich habe schon dafür gesorgt, dass sämtliche Hintergrundgeräusche hier heute nicht unbedingt so reinspielen. Und jetzt, gut, das Essen habe ich vielleicht nicht bedacht als Hintergrundgeräusch. Es tut mir leid. Naja, je nachdem, wie lange wir aufnehmen. Vielleicht kann ich mich ein bisschen zusammenreißen. Ja, dann würde ich sagen, steigen wir doch direkt mal ein mit so unserer traditionellen ersten Kategorie, wo du gerade so schön mit deinem Finger auf unseren Zettel da starten wir doch direkt mit dem Rückblick. Ich bitte um das Geräusch. Das war super schön. Genau, der Strickrückblick. Was hast du diese Woche gestrickt oder mit Wolle zu tun gehabt oder ähnliches? Ja, also ich kam ja hier gerade zu deiner Tür herein und habe gesagt, erstmal muss ich ein paar Maschen stricken, sonst bin ich gar nicht autorisiert, überhaupt hier einen Woll-Podcast aufzunehmen. Tatsächlich habe ich nicht so viel gestrickt in den letzten Tagen. Und ich bin halt auch immer noch an meinem Pullover, damit du auch mich weiterhin aufziehen kannst. Das wäre ja auch schlimm, wenn ich den auf einmal jetzt fertig hätte. Hätte ich ja gar kein Thema mehr, oder? Genau, ja. Also ja, ich habe Wolliges nicht tatsächlich viel gemacht, außer mein Monatsgarn, aber da will ich jetzt nicht schon wieder ausgiebig von schwadronieren. Aber ich sehe, dass du was Tolles da. Ja, wobei dein Monatsgarn wirklich auch wieder sehr schön geworden ist. Dankeschön. Also für alle, die es noch nicht gesehen haben, dieses Mal hast du so ein Bärenbild genommen mit Zitrone und verschiedenen Beeren. Das heißt, das Garn selber hat Rottöne und Gelb. Das ist so eine richtig schöne sommerliche Farbe, so für Freibad. Frisch, ne? Ja, richtig ich finde es voll gut. Ja. Genau. Ja, ich habe ein bisschen mehr gestrickt, weil in der Zeit, wo du 2 Reihen an deinem Sommershirt gestrickt hast, habe ich halt ein ganzes Sommershirt gestrickt. Ja. Nein. Also wenn ich jetzt so chronologisch zurückgehe in Schritten, was ich zuletzt gestrickt habe, habe ich als letztes an deinem Sommershirt gestrickt. Ja, jetzt gerade. Komm, ey, das waren aber nur 5 Maschen. Nicht, dass jetzt alle denken, du strickst das. Bitte. Und nein, aber ich bin ein bisschen neidisch darauf, weil deine Wolle sich sehr viel besser verstricken lässt als die von meinem Shirt. Ich habe tatsächlich ein Sommershirt gestrickt und zwar das Floodlight Tee von Tanis Fiber Arts. Wer das nicht kennt, das ist ein eigentlich nur glatt rechts gestricktes T-Shirt. Hast du das schon mal gestrickt? Ja, das habe ich schon mal gestrickt, ja. Wollte ich doch sagen. Und ja, also es wird glatt rechts gestrickt und oben werden Streifen aus einem dünneren Flauschgarn einfach eingearbeitet. Und ich habe das so ein bisschen Ton in Ton gemacht, dass das dann wirklich ganz dezent dieses Streifenmuster ist. Ich habe den schon mal in Blau gestrickt. Dieses Mal habe ich den in Beige. Ja, so ein beige-rosa, ne? Ja, so sandmäßig. Sand. Ja. Und zwar aus der Drops Baby Merino, weil ich mir schon Ewigkeiten aus der Drops Baby Merino ein Sommershirt stricken wollte. Und als Flauschgarn habe ich dann passend dazu die Brushed Alpaca Silk genommen, weil es sie einfach so farbtechnisch dann so Ton in Ton einfach gab. Ja, sieht gut aus. Ja, ist aber nicht schön. Also die Anleitung ist wirklich nicht gut. Ach so, also es liegt an der Anleitung, nicht an der Wolle. Nee, es liegt nicht an der Wolle. Die Wolle verstricke ich unheimlich gern. Hast du die schon mal verstrickt, die Baby Merino? Ja, aber nicht mit Flausch zusammen, sondern nur so, wie du da am Körper hast, also alleine. Ja, also mit Flausch zusammen war es auch nicht so toll. Gerade der Übergang zwischen Flausch und normaler Wolle war total ruckelig einfach. Also das war nicht angenehm zu stricken. Und die Anleitung ist nicht gut ausgearbeitet. Und ich kann mich daran erinnern, dass ich mich beim letzten auch schon so darüber beschwert habe. Und ich habe mich vor 3 Wochen in meinem Podcast auch tierisch darüber beschwert. Und ich werde mich jetzt nicht nochmal darüber beschweren. Ich bin einfach froh, dass ich jetzt so weit gekommen bin, dass mir nur noch das Bündchen fehlt und ein bisschen I-Cord. Und dann ist es tatsächlich fast fertig.
Oh, und ich habe Lace gestrickt. Ich habe noch ein Lace-Tuch angeschlagen. Stimmt, habe ich auch gerade schon gesehen. Ja, und zwar aus der Wolle von der Bobbelbiene in so einem richtig schönen Petrol. Ist das Petrol? Ja, es ist richtig schön saftiges Saftpetrolgrün. Ja. Genau. Die Wolle hat eine Lauflänge von 600 Meter auf 100 Gramm. Verstrickt sich echt gut, aber darf ich ja nicht sagen. Ich darf ja nur deine. Die ist nicht Handgift, die ist Bobbelbiene, die ist toll. Wir haben gerade hier von den 10 Geboten gesprochen. Da habe ich gesagt, du darfst keine anderen Lieblingswollhandfärber neben mir haben. 7. Gebot. Was natürlich nur ein Spaß Nein, ist. so schlimm ist es dann auch noch nicht. Nein, es ist ein klassisches Bigot-freier Lace-Tuch. Also mehr kann man, glaube ich, auch nicht dazu Das ist sagen. auch deine Komfortdesignerin, ne? Das ist auch der Grund, warum ich dieses Tuch angefangen habe. Das ist so absolut Komfortzone bei Lace. Ich kenne die Charts inzwischen teilweise auswendig. Ich weiß genau, welches Symbol was heißt. Und das ist einfach so fürs persönliche Wohlgefühl dann einfach ein Tuch von ihr zu stricken. Ja, ganz genau. Cool. Wobei ich auch schon wieder das nächste Lace-Tuch gefunden habe. Zwar von einer anderen Designerin, was ich vielleicht danach anschlagen möchte, wenn ich die passende Wolle irgendwo finde. Das wird ja wohl nicht so schwer sein, oder? Ja, momentan ist ja jetzt nicht so Wollfest für mich angesagt. Wird Zeit, dass der... Aber du hast doch bestimmt noch was im Stash. Oder nicht? Obwohl du hast ein bisschen Stash-Abbau gemacht, ne? Ich habe total viel Stash-Abbau gemacht, ja. Ich habe meinen Stash runtergeschraubt auf 3 Ikea-Kisten, was immer noch ein großer Stash ist, aber inzwischen kriege ich meine Wolle in einem Regal untergebracht und fühlt sich gut an, tatsächlich. Also einfach mal ein bisschen was loszulassen von den Sachen, die man mal irgendwo so mitgenommen hat und dann doch nicht verstrickt. War richtig gut. Ich weiß nicht, wie es dir geht so beim Thema Stash-Abbau, was eigentlich jetzt gar nicht das Thema war für diesen Podcast. Aber also ich habe das auch schon mal gemacht vor ein paar Jahren, dass ich mal so ein bisschen aussortiert habe und auch mal ein paar Sachen weggegeben habe und so. Und es kam nie vor, dass ich das bereut habe bei dem einen oder anderen Garn, dass ich gedacht habe, oh nee, warum habe ich das jetzt weggetan? Hast du das schon mal gehabt? Nein, nie. Nee, ich auch Nein. noch nie tatsächlich. Ja. Also es gibt auch Wolle, die ich jetzt nicht unbedingt abgeben würde, das ist klar. Aber wirklich so bereut? Nein. Nee, ne? Doch. Doch? Doch. Oh Gott. Ja, jetzt Was wo du denn? es sagst, wo ich darüber nachdenke. Auch Drops. Die Drops Lace. Die wird inzwischen nicht mehr hergestellt. Ach so, ja, okay. Und tatsächlich hatte ich vor gar nicht so langer Zeit das dringende Bedürfnis, Drops Lace zu verstricken. Also die Drops Lace ist ein Garn mit 800 Meter Lauflänge auf 100 Gramm und ist ein Mix aus Maulbeerseide und Merino, glaube ich. Bin mir gerade nicht ganz sicher. Also bitte nicht drauf festnageln. Und es ist ein wunderbares Lace-Garn, aber die wird halt nicht mehr hergestellt, ne? Ja, stimmt. Da hattest du auch mal so einen Aufruf irgendwie gestartet auf Insta oder so, Ja. ne, dass du das gesucht hast. Genau, und zum Glück hat sich da jemand gemeldet. Und ich habe hier tatsächlich 3 Stränge jetzt von der Drops Lace noch liegen. Aber da habe ich damals tatsächlich was von abgegeben. Und dann habe ich noch gedacht, warum eigentlich? Die jetzt doch noch verstrickt. Aber sonst habe ich das auch nie bereut. Absolut nicht. Finde ich auch, wenn man das so auch für sich klar hat, das werde ich nie verstricken, weil die Farbe ist nicht meins oder die Qualität. Vielleicht hat man früher mal irgendwie was gekauft, was man jetzt nicht mehr verstrickt oder so, ne? Also Ja. meistens ist es dann ja wirklich auch eine gute Entscheidung. Ja, auf jeden Außer Fall. bei Drops Lace. Außer bei der Drops Lace. Ja, Ja, so viel zum Rückblick. ja, Kommen wir zu unserem Thema beziehungsweise zu unserem Aufruf von letzter Woche. genau. Letzte Woche ist gut. Ist schon ein bisschen länger her. Ach, letzte Woche. Letzter Podcast, Letzten ja, genau. Monat. Genau. Ja, magst du einmal erklären, worum es ging? Ja, da haben wir ja über ungewöhnliche Strickorte erzählt, beziehungsweise du hast erzählt, dass du auf dem Pur-Musical gestrickt hast. Stimmt. Und daraus ist dann entstanden, dass wir uns gefragt haben, was gibt es eigentlich für ungewöhnliche Strickorte und haben einen Aufruf gestartet, dass ihr uns doch eure ungewöhnlichsten Strickorte zusendet. Und da haben sich auch einige tatsächlich gemeldet, die uns was Witziges geschickt haben. Und das würden wir euch doch gerne mal vorlesen an dieser Stelle. Ja, soll ich noch erzählen von meinem Pur-Musical oder von meinen Strickorten? Oder? Ja, erzähl doch von dem Pur-Musical, hattest du ja, glaube ich, letztes Mal erzählt, oder nicht? Ich weiß gar Doch, nicht mehr, ob ich ich das so glaub, ausführlich erzählt Ja, habe. ich glaube, da hast du erzählt, dass du da gestrickt hast. Ja, Aber du hast, glaube ich, noch einen anderen außergewöhnlichen Ort, ne? ja, es war letzte Woche, habe ich auch auf Instagram gepostet. Letzte Woche war es,
unfassbar warm. Ja. Das ist einfach so. Wir hatten auch hier 32 Grad und es war furchtbar warm. Und was macht man natürlich bei dem Wetter? Man geht ins Freibad. Und was macht man, wenn man halt strickverrückt ist und die Kinder gerade ganz friedlich und ruhig im Becken planschen und man nicht unbedingt daneben stehen muss? Man holt halt die Wolle raus, ne? Bei 32 Grad. Ja, wann denn sonst? Klebt die dann da nicht an den Händen? Nein. Okay. Ganz ehrlich, wer meint, also bei wem die Wolle wirklich an den Händen klebt, ich bin der Meinung, der hat die falsche Wolle gewählt. Das Problem ist nicht das Stricken oder das Häkeln in meinem Fall, sondern das Problem ist einfach die Wolle. Es gibt für jedes Wetter gibt es passende Wolle. Okay, also aber ich kann mich tatsächlich erinnern, als mein größerer Sohn Seepferdchen gemacht hat, da habe ich auch manchmal am Beckenrand gesessen und gestrickt. Also vor vielen, vielen Jahren, ja. Es war auch total entspannt, einfach die Füße in kaltes Wasser halten. Und dann hatte ich halt meine Tasche dann daneben stehen und habe halt gehäkelt. Also ich hatte ja sonst nichts zu tun. Und, Du hast gehäkelt? Entschuldigung, ich habe nicht gestrickt, ich habe gehäkelt. Schande! Zählt das trotzdem? Ja, wir sind ja ein Woll-Podcast, also von daher zählt das natürlich trotzdem. Ja, von der Battenberg-Blanket habe ich ja letztes Mal schon erzählt. Und das ist halt mein To-Go-Projekt, ne? Das heißt Häkelnadel, kleines Knäuel Wolle und dann Decke to go. Decke to go. Ja, zusammengehäkelt wird die hier. Ja. Und also zu Hause und unterwegs häkel ich halt Quadrate, ne? Ich brauchte ja nur so ein kleines Mini-Knäuel, 20 Gramm. Ich hatte ein quietschegrün dabei und wurde ziemlich doof angeguckt und wurde auch von der Bademeisterin noch angequatscht, die aber auch selber schon mal eine Decke gehäkelt hat, die das dann so ein bisschen fühlen konnte. Bei 32 Grad am Beckenrand sitzen und dann eine Decke häkeln, zählt, glaube ich, als ungewöhnliches Strickerlebnis. Ja, auf jeden Fall zu einem ungewöhnlichen Ort, ja. Genau. Aber wir haben ja auch noch Mails bekommen. Möchtest du vielleicht? Ja, erstmal will ich noch kurz von du hast meinem... auch noch eine. Stimmt, du hast ja auch noch. Ich habe auch noch einen außergewöhnlichen Strickort, der jetzt vielleicht gar nicht so außergewöhnlich ist. Aber ich habe tatsächlich schon mal in der Londoner U-Bahn gestrickt. Also ich bin ja, und meine Familie ist ja großer London-Fan und wenn man in London ist, dann erledigt man einfach ziemlich viele Wege mit der U-Bahn. Und da hole ich dann auch schon manchmal mein Strickzeug raus. Und da wird man nicht komisch angeguckt, weil in der Londoner U-Bahn wird man eigentlich gar nicht angeguckt. Die Leute, das ist echt der Unterschied zu Deutschland. Das fällt mir immer so extrem auf. Die Leute, die sind einfach alle nur bei sich. Also da guckt keiner irgendjemanden an. Also außer natürlich, die unterhalten sich irgendwie mit jemand anderem. Aber in Deutschland habe ich immer so das Gefühl, man wird schon oft gemustert und angeguckt und so, ne? Aber das ist da gar nicht. Also da guckt man entweder nach unten oder man ist irgendwie für sich, man guckt aufs Handy oder irgendwas, aber man starrt da keine anderen Leute an. Von daher interessiert das auch niemanden, ob du da strickst oder nicht. Und ja, da hole ich dann schon mal öfter ein kleines Strickstück raus und stricke da ein bisschen. Aber schon verrückt, dass das so einen Unterschied macht, wenn ich überlege. Ich meine, ich habe ja immer mein Strickzeug dabei. Ob ich im Wartezimmer sitze, irgendwie am Bahnhof, im Zug, an der Bushaltestelle, auf dem Rossmann-Parkplatz. Ich habe ständig irgendwie Wolle in der Hand. Und wenn man mal darauf achtet, ich werde auch ständig irgendwo, guckt dann jemand so. Und man fühlt sich nicht immer unbedingt wohl dabei. Manchmal führt das auch zu netten Gesprächen, das muss man auch sagen. Ja. Ich weiß noch, wie ich beim Zuckertest saß, in der Schwangerschaft, in der letzten. Da war so ein älterer Opi und der guckte die ganze Zeit mir auf die Hände und irgendwann kam er zu mir rüber und meinte, dass seine Frau früher immer gestrickt hat und ich ihm gerade so ein gutes Gefühl gebe und das war so süß. Oh, ja. Ja, sowas kommt dann natürlich auch vor. Und wie schön, dass das so ein Gefühl auslöst. Ja, ne? ja. Schön. Das war auch sehr, sehr süß. Ja, cool. Also, und dann habt ihr uns ja noch ein paar... Der leuchtet nicht? Oh nein. Aber... Ach nee, der leuchtet auf der anderen Seite. Entschuldigung, ich habe nichts gesagt. Schock mich nicht so. Entschuldigung. Also, Mikro ist doch an. Ich wollte sagen, hier sind auf jeden Fall auch beide grünen Balken.
Also, und dann habt ihr uns ja noch einige Geschichten per Mail geschickt. Dafür möchten wir uns erstmal ganz, ganz herzlich bedanken, dass da die Resonanz da war und ja. da auch wirklich witzige Geschichten ankamen. Wir können auch gar nicht alle vorlesen tatsächlich. Das tut uns leid, dafür reicht die Zeit nicht. Aber wir haben ein paar Geschichten rausgesucht, die wir euch dann vorlesen. Trotzdem vielen, vielen Dank an alle, die uns was geschickt haben nochmal. Die wildesten Geschichten lesen. Wir haben so gelacht. Ja, ne? wirklich. Also. Das war echt wirklich richtig cool. Ja, also die erste Geschichte, die kommt von Anke aus Niedersachsen. Und Anke schreibt: Hallo Sandra und Mimi. Mein ungewöhnlichster Strickort war definitiv im Trecker. Mein Mann fährt Lohnunternehmen und während der Ernte sitze ich manchmal stundenlang auf dem Beifahrersitz. Irgendwann habe ich angefangen, Socken zu stricken. Das funktioniert erstaunlich gut. Außer wenn plötzlich gebremst wird und eine Nadel in Richtung Fußraum verschwindet. Das Lustigste war allerdings, als ich beim Aussteigen eine halbe Socke am Sicherheitsgurt verhakt hatte und fast den ganzen Strickbeutel hinter mir hergezogen habe. Liebe Grüße, Anke. Was ist das denn für ein Riesentrecker mit Sicherheitsgurt? Ich weiß nicht. Doch. Im ersten Moment hatte ich nur so einen kleinen im Kopf, aber ja, die gibt es ja inzwischen in so Riesenformaten. Die gibt es, ich glaube, manchmal so bei diesen richtig neuen Mähdreschern, da hast du das Gefühl, du sitzt im Raumschiff. Wahnsinn. Ja. Aber ich glaube, das ist auch typisch so Niedersachsen, so Landwirtschaft und so, ne? Also. Ja, witzig. Schöne Geschichte. Auf jeden Fall ein ungewöhnlicher Strickort. Auf jeden Fall. Ich weiß nicht, ob meiner sogar ungewöhnlicher ist als so auf dem Traktor. Ich habe nämlich Carina, die hat geschrieben: Moin ihr beiden. Mein verrücktester Ort war letztes Jahr beim Festival auf dem Dixie-Klo. Das ist auch schön. Oh Gott. Ich hatte mein aktuelles Projekt in einer kleinen Projekttasche am Handgelenk, weil ich Angst hatte, dass es im Zelt geklaut wird oder Bier darüber kippt. Tja, die Schlange vor den Toiletten war ewig lang. Das war wohl wertvolle Wolle, wa? Die Schlange vor den Toiletten war ewig lang und als ich endlich drin war, dachte ich, komm, die 2 Reihen am Mustersatz machst du jetzt auch noch schnell. Deswegen sind die Schlangen dann immer so lang vor den Dixie-Klos, oder was? War ein absoluter Balanceakt und ich hatte panische Angst, dass mir ein Nadelspiel ins Nirvana fällt. Hab's überlebt, würde ich aber nicht nochmal machen. Oh Mann. Ich weiß jetzt nicht, ob Dixie-Klos zu dem schönen Ambiente gehört, wo ich gerne stricken würde. Vermutlich nicht. Ganz ehrlich, das hätte ich sein können. Also, wenn du da so sitzt und dann, ja komm, das ist eben noch zu Ende, ne? Die Frage ist eigentlich, man setzt sich doch nicht auf Dixie-Klos. Gut, ich bin nicht so im Festival- und Dixie-Klo-Game drin, muss ich sagen. Ja. Oh Mann. Ja. Auf jeden Fall ein ungewöhnlicher Ort, ja. Ja. Ich habe noch eine Zuschrift von Martina aus Schleswig-Holstein. Hallo ihr Lieben, mein ungewöhnlichster Strickort war auf einer Pferdekoppel. Ach, das ist ja auch schön. Unsere alte Stute hatte eine Kolik, das ist nicht so schön, und musste die ganze Nacht beobachtet werden. Also saß ich mit Klappstuhl, Thermoskanne und Stirnlampe auf der Koppel. Irgendwann gegen 2 Uhr morgens habe ich angefangen zu stricken, damit ich nicht einschlafe. Oh ja, das stelle ich mir auch tatsächlich hart vor. Das Problem war, immer wenn ich Maschen zählen wollte, kam die Stute und steckte mir ihre Nase ins Strickzeug. Die war bestimmt neugierig, was du da so gestrickt hast. Liebe Grüße, Martina. Ach ja, ich hoffe, der Stute geht's wieder gut und dein Strickzeug ist noch fertig geworden. Bestimmt, wenn die Nase wieder ins Strickzeug stecken kann, dann sollte es ja gehen, ne? Ja. Das erinnert mich so ein bisschen, kennst du diese Videos, wo jemand versucht zu kochen, während ein Hund oder eine Kuh oder sowas anwesend ist? Ja, mit der Kuh kenne ich das. Das ist ja völlig wild. Da denke ich mal, wieso holt man sich denn eine Kuh in die Küche? Ich weiß es nicht, aber so stelle ich mir das tatsächlich auch vor, wenn man ständig ein Pferd dann im Strickzeug liegen hat und das da alles durcheinander bringt. Und manche sind ja auch wirklich echt neugierig, ne? Manche Pferde. Also, ja. Ach, schön. Ich glaube, das ist dann wahrscheinlich auch so ein bisschen so Wohlfühlfaktor, wenn man wirklich sein Pferd hat und dann froh ist, auch so diese Gesellschaft zu haben und dann dabei zu stricken, ist, glaube ich, auch schön. Und ich kann das gut verstehen. Also wir haben ja selber auch immer Pferde gehabt. Jetzt haben wir noch eins und wir hatten auch mal ein Pferd dazwischen, was auch öfter eine Kolik hatte. Und es ist dann wirklich so, dass man da sitzt und aufpasst und das beobachtet. Und Koliken sind tatsächlich auch oft nachts. Frag mich nicht warum oder spät abends hatten wir auch schon oft den Tierarzt da.
Und so eine Kolik kann ja auch wirklich beim Pferd schnell lebensbedrohlich werden. Und dann sitzt man da echt stundenlang und guckt oder geht halt immer wieder hin, wenn das Pferd dann Ja. am Haus ist. Ne? Ja, Ja, klar. es ist schon anstrengend, ja. Oh, was will man dann machen? Klar, dann Ja. holt man halt das Strickzeug raus. Ja. Ja, ich habe auch noch einen. Da dürfen wir aber nicht sagen, von wem es ist. Das wurde extra so geschrieben. Hallo ihr beiden, bitte nennt meinen echten Namen nicht, sonst bin ich meinen Job los. Ich glaube, ich weiß, was jetzt kommt. Ja, mein ungewöhnlichster Strickort ist unterm Schreibtisch während einer vierteljährlichen Teams-Aufsichtsratssitzung. Oha. Ich muss meine Kamera anhaben und hochwichtig nicken, während der Chef die Zahlen präsentiert. Ich habe die Projekttasche auf den Knien, die Nadeln unter der Tischkante und stricke komplett blind. Das Schlimmste, wenn ich eine Masche verliere, darf ich mir absolut nichts anmerken lassen, muss weiter lächeln, während innerlich meine Welt Oh zusammenbricht. nein, ich kann es so fühlen, ey. Mein Puls ist bei diesen Meetings bei 180, aber die Socke wird fertig. Bitte sag mir, dass ich nicht die Einzige bin, die so bekloppt ist. Oh. Nein, bist du nicht. Ja, ich meine, wenn das hörte sich so nach Homeoffice oder so an, Ja. ne? Klar, da bietet sich das ja auch irgendwie an, dann, ne? Ja, also... Gut, das darf halt keiner mitkriegen. Ja. Darf halt keiner Aber mitkriegen. wir sagen ja auch keinen Namen. Nein, man darf sich halt nur nicht erwischen lassen. Also auch so generell nicht, wenn man bei ehemaligen Arbeitgebern dann schon mal nichts zu tun hat und das Strickzeug aus dem Spind holt. Ich kann diesen Nervenkitzel sehr nachvollziehen. Du sprichst also aus Erfahrung. Nein, würde ich niemals. würde ich Aha, niemals okay. tun. Nein. Okay. Genau, so, das waren jetzt erstmal ein paar Geschichten. Fanden wir wirklich sehr lustig. Ich hoffe, dass euch das auch so viel Spaß gemacht hat. Genau, das war wirklich super, dass ihr uns das geschickt habt. Ja. Und als wir das so gelesen haben, da sind wir dann auch irgendwie auf unseren nächsten Punkt gekommen. Und zwar ist das zwar kein ungewöhnlicher Strickort, aber ein Strickort. Und wir wollten gerne so ein bisschen über Stricktreffen und Strickveranstaltungen sprechen, ne? Ja, denn du planst ja auch immer mal wieder einen Stricktreff und hast da ein paar Probleme. Genau, und habe es noch nicht geschafft, das zu machen. Ja. Kannst du ja gleich auch mal berichten. Ja. Und ich war die Woche tatsächlich auch noch mal bei einem Stricktreff. Ich weiß nicht, ob eine Bücherei tatsächlich so ein ungewöhnlicher Strickort ist. Finde ich tatsächlich jetzt nicht so. Also ich habe es zum ersten Mal tatsächlich gehört, aber irgendwie passt es gut zusammen, finde ich. Es war auch sehr angenehm tatsächlich. Also in der Bücherei wir waren im Leseraum untergebracht, aber generell die Atmosphäre mit den Büchern, die hatten da wirklich sehr bequeme Stühle auch stehen und ja, es war ruhig, ne? Also es war ja. nicht so, dass du mitten in der Fußgängerzone sitzt oder in einem Café, wo ständig jemand dann an den Tisch kommt und dann nur fragt oder jemand vorbei sich quetscht oder ähnliches. Wir hatten wirklich Platz, wir hatten unsere Ruhe. Und die wichtigste Frage, gibt es da noch Kaffee? nein, Oh. das ist so der einzige Kritikpunkt tatsächlich. Wobei schon gesagt wurde, beim ersten Mal, also es war in Rheine in der Stadtbücherei, die treffen sich alle 3 Wochen jetzt. Und beim ersten Mal waren sehr viele da, aufgrund dessen wurde das in den Lesesaal gepackt. Und beim nächsten Mal haben die schon gesagt, wenn es halt nur so 10 Leute sind, kann man auch vorne in den, die haben da einen extra Namen für. Das ist ein Bereich, wo man halt in der Bücherei auch essen und trinken darf. Und zufälligerweise ist direkt gegenüber der Bäcker. Ah, okay. Das heißt, da dürfte man sich tatsächlich auch was vom Bäcker holen und dürfte dann da seinen Kaffee trinken. Das finde ich auch auf jeden Fall ganz nett. Ist aber auch direkt neben der Kinderspielecke. Deswegen weiß ich nicht, inwieweit sich das durchsetzt. Ja, okay. Gut, aber ich habe tatsächlich noch einen etwas ungewöhnlicheren Stricktreffort. Und zwar ich war leider nicht da beim Stricktreff, aber beim ersten Termin war ich da, wo es verschoben wurde, in einem Museum. Ah, Ja, in Rheine gibt es das Museum am Falkenhof und wir wollten dahin, weil ein Stricktreff veranstaltet wurde und der wurde dann direkt in so einem Museumsraum quasi präsentiert. Das heißt, du hast die alten Bilder an den Wänden, du hast diesen alten Kamin da stehen und irgendwie fand ich, war das ein ganz anderes Gefühl, wenn man so da drin stand und es war bestimmt großartig, sich da zum Stricken zu treffen. Der Termin wurde leider abgesagt. Wer hat es nie mitgekriegt, haben dafür eine Privatführung bekommen, war großartig. Aber so zum Stricken bestimmt richtig toll. ja. Ja, Und was, also sowohl von dem in der Bücherei als auch von dem im Museum, wer organisiert das dann, diese Stricktreffen?
Das weiß ich gar nicht Privatpersonen so genau. oder Also irgendwelche? ich glaube tatsächlich, dass das, wahrscheinlich sind das Privatpersonen, die das anleiern, ja, aber durchgeführt wird es dann vom Museum selber. Das steht auch von rein in diesem Blättchen mit Veranstaltungsblättchen. Also es ist tatsächlich eine offizielle Veranstaltung, was ja auch immer mehr wird bei den Stricktreffen. Es ist auch schön, dass es immer mehr Stricktreffen auch gibt, auch so offizielle, offene. Ja, ja. Ja. Ja, also du hast es ja gerade schon angesprochen, ich versuche ja in meiner Heimatstadt auch irgendwie ein Stricktreffen aufzuziehen und habe da ja auch schon so ein paar Leute, die da auch Interesse haben. Bei mir scheitert es am Ort. Es ist sehr schwer, irgendwas zu finden, wo man sich treffen kann. Also ich habe ja letztes Mal schon von dem tollen Café geschwärmt, was wir bei uns haben in Längerich, aber da kann man, also ich habe letzte Woche extra nochmal nachgefragt, da kann man nicht Freitag, Samstag und Sonntagnachmittag reservieren. In der Woche ja, aber nicht am Wochenende. Und ich kann nur freitags nachmittags, ansonsten kann ich mich nicht freischaufeln nachmittags. Und ja, die reservieren halt nicht. Und dann kann man sich da ja auch nicht treffen, weil da ist es dann einfach zu voll. Und einen anderen guten Ort gibt es in meiner Stadt nicht. Aber als du das gerade sagtest mit Bücherei, habe ich gedacht, vielleicht könnte man da noch mal fragen, ob Ja. es vielleicht da irgendwie einen guten Ort gibt. Und wenn man sich da eine Kanne Kaffee und einen Keks mitnehmen kann, ist das ja vielleicht auch eine gute Lösung. Ich kann das auch gar nicht so nachvollziehen, warum dieses Café das nicht macht mit dem Reservieren, weil es ja eigentlich eine schöne Möglichkeit auch für das Café ist, wenn da, sag ich mal, alle 2, 3, 4 Wochen so ein Trüppchen von Strickwütigen kommt. Ich meine, die essen und die trinken und ich verstehe das nicht so ganz, warum die sich da sperren. Ob das für ein Café dann, also du hast das ja auch schon erzählt, dass du das schon öfter gehört hast, dass es da Schwierigkeiten gibt, das in irgendwelchen Cafés zu machen. Ob das dann so viel Verlust für so ein Café ist, kann ich mir eigentlich gar nicht vorstellen. Man könnte es ja auch begrenzen auf 2, 3 Stunden, dass man sagt, so ne, eine offizielle Zeit von 15 bis, weiß nicht, 17 Uhr oder 17:30 Uhr. Naja, auf jeden Fall, da bin ich noch dran. Ja, tatsächlich findet in Ibbenbüren ja regelmäßig ein Stricktreff in einem Café auch statt. Ja, stimmt. Und da war ich auch schon 2, 3 Mal. Das ist auch ein ganz tolles Café am Ja. Alten Posthof. Die haben Ja. so leckeren Kuchen. Wir Ja. waren ja auch schon frühstücken. Ja. Und ja, auf jeden Fall ist es so, dass alle Leute, die da sind, essen mindestens ein Stück Kuchen Ja. und auch ordentlich Kaffee. Der schmeckt da auch Ja. unfassbar gut. Ja. Das heißt, Umsätze werden gemacht, ja. Ich weiß nicht, ob die wirklich dann die Befürchtung haben, dass zu lange die Plätze blockiert werden. Wir haben ja uns auch damals immer mal wieder in einem Café in Ibbenbüren, vielleicht sind die in Ibbenbüren einfach offener für sowas. Und vielleicht muss man einfach die passende Stadt haben, weil für uns war das ja auch damals kein Problem, uns da in dem Café zu treffen. Ja gut, aber also gut, du hast recht, Lengerich ist natürlich eine kleinere Stadt, aber wir haben uns nicht regelmäßig getroffen und wir haben Ja, uns das auch stimmt. nicht mit so vielen getroffen. Wir waren ja immer so ein Trüppchen von 4, 5 Leuten, ne? Ja. So, und ich sag mal, das ist ja auch eine normale Gruppengröße so von Menschen, die auch so normal da einkehren würden. Ja, es war auch so, dass meine Mutter auch in Rheine mal versucht hat, einen Stricktreff zu starten. Die haben von der Caritas, die hat das, nee, nicht Caritas, sondern das war die Familienbildungsstätte. Die hatten 3 Termine für einen Stricktreff angeboten, aber wirklich nur die 3 und danach war Ende. Und das wurde sehr gut angenommen und die Leute haben sich halt zusammenbeschlossen, dass sie diesen Stricktreff weiterführen wollen. Aber es ist tatsächlich daran gescheitert, dass sie keine Räumlichkeiten finden konnten, die irgendwie bezahlbar wären. Und wenn du dann direkt für so einen Raum für 3 Stunden Treff 100 € zahlen musst, das macht halt auch dann keiner, ne? Das kann man auch nicht umlegen, weil man ja auch letzten Endes nie weiß, wie viele kommen und dann bleibt man da auf den Kosten Genau, sitzen. ja. Ne? Und irgendwer bleibt dann auf den Kosten sitzen. Irgendwer mietet dann diesen Raum offiziell an. Und ja, das ist tatsächlich gar nicht so leicht. Es ist schade, dass es dann an sowas scheitert. Ja, manchmal. total. Ja. Schade, dass es da im wahrsten Sinne des Wortes keinen Raum für gibt. Muss man einfach mal so sagen. Ja. Ja, Naja. wobei, wie gesagt, es wird ja immer mehr. Und tatsächlich habe ich mitgekriegt, dass es auch viel bei Gemeinden, in Gemeindehäusern oder Ähnlichem stattfindet, dass die anscheinend dann doch noch Raum dafür haben, dass man sich da mal für ein paar Stunden hinsetzen kann. Zumindest ist es bei uns so. In der Nähe von Rhein habe ich das auch mitgekriegt, dass da jetzt irgendeine Gemeinde auch was ausgerufen hat. Und dadurch, dass die Strick-Community ja sich immer besser vernetzt, macht sowas dann auch mehr die Runde. Ja. Ja. Ja,
Kannst du dich noch an dein erstes Stricktreffen erinnern, wann und wo das gewesen ist, wo du mal hingegangen Oh bist? Gott. Also das erste Mal, dass ich ja vor die Tür gekommen bin mit den Stricksachen. Oh Gott, oh Gott. Sie War war ja- jahrelang eingesperrt zu Hause. Ich war und jahrelang dann, eingesperrt und dann zu ist sie Hause. rausgekommen. Und dann war ich auf dem Wollfest in Düsseldorf. Da hat sich eine Welt eröffnet. Nee, das erste Stricktreff war tatsächlich das, was ich damals mit Sandra organisiert habe in Borkhorst. Das ist ja süß, da haben wir was gemeinsam, denn das war auch mein erstes Was für ein Stricktreffen. Zufall. Aber ich hatte es nicht organisiert, ich bin da nur so hingekommen. Ja, nee, also das war auch tatsächlich ein Café, das uns die Räumlichkeiten Ja. geschafft hat. Und wir haben da auch Umsatz gelassen, da bin ich mir ziemlich Ja. sicher. Wir haben da was gegessen, Ja. wir haben eine Menge getrunken. Und nee, also das war tatsächlich auch das erste Stricktreff, wo ich war. Und Es war auch ein schönes total Café. schön. Ja, Da waren auch viele Leute, ne? ja, da waren viele Leute, ja. Ich weiß nicht mehr genau wie viele, aber so 15 bis 20 müssen es Das gewesen kommt sein. hin, ja. Wir hatten ja den langen Tisch Ja. und wir saßen da ja auch einige Zeit. Das war wirklich sehr schön. Ja. Ja, damals. Wie lange ist das jetzt her eigentlich? 8 Jahre. Das war wirklich 2018? Ja. Ich weiß nämlich noch, dass mein Sohn da noch ein Baby war. Der Ja, war da das noch hast du kein schon. Jahr alt. Ja, das hast du und letztes Mal oder vorletztes Mal erzählt Genau, mit dem das ist 8 Jahre her. Durchfall. Ja, ach ja, stimmt, da haben wir schon drüber gesprochen. Boah, krass. Ja, aber das war tatsächlich auch das erste Stricktreff. Ja, Die Zeit rennt, ja. verrückt, ne? Ja, und was magst du so an Stricktreffen? Weil es ist ja so, ich finde immer, wenn man zu so Stricktreffen kommt, vielleicht ist das auch bei anderen Hobbys so und das fällt uns halt nur nicht so auf, weil wir haben ja dieses andere Hobby nicht. Aber bei Stricktreffen ist das ja so. Wir haben keine anderen Hobbys. Ja, so. Bei Stricktreffen ist das ja so, du kommst dahin und du hast gleich ein Gesprächsthema. Ja. Du kannst dich einfach mit fremden Leuten sofort unterhalten. Du kannst sofort fragen, was strickst du da? Aus was für einer Wolle ist das gestrickt? Und du hast gleich ja irgendwie einen Aufhänger. So. Ja. Und das finde ich auch das Geniale an Stricktreffen. Ja, nicht nur das, sondern es verbindet einfach auch total viele Altersgruppen. Ja. Weil gerade jetzt ist es ja so, dass auch Jüngere viel stricken bis ins hohe Alter. Und man hat direkt eine Gemeinsamkeit. Ja. Und Gemeinsamkeit schafft Gemeinschaft. Das ist einfach so. Und man fühlt sich direkt willkommen, finde ich, bei so Stricktreff einfach. Dadurch, dass man einfach diese Leidenschaft teilt. Ja. Ja. Und man kann sich auch helfen. Ich finde, auf so Stricktreffen lernt man auch immer viel. Ja. Also, dass man da nochmal so über die Schulter guckt, ne? Was machst du das, wie machst du das und so. Ich Ja. weiß, ich habe echt schon auch viele Tipps da bekommen. Also, sei es jetzt Ärmelstricken. Ich weiß, irgendwann habe ich mal gesagt, oh, das nervt so, wenn man irgendwie den Pullover immer im Kreis dreht und dann immer diese Wurst unten hat. Und dann sagte Sandra irgendwann, ja, warum drehst du nicht einfach hin und her? Und ich dachte, oh mein Gott, wie schlau ist das Ja. einfach? So einfach Sachen. und trotzdem so genial irgendwie, ne? Also, und das ist mir tatsächlich schon öfter so gegangen, dass ich so Aha-Moment hatte. Gut, ich bin ja jetzt auch ein Strickhonk, das wissen wir ja alle, aber Quatsch. man lernt einfach, ne? Das ist cool. Ja, ich finde es auch schön, der Informationsaustausch, der einfach da ist. Nicht nur übers Stricken an sich, sondern auch so ein bisschen übergeordnet, sei es, dass man dann schon mal von Aktionen erfährt oder von Wollgeschäften, die es sich mal lohnt zu besuchen, von anderen Strickveranstaltungen oder Ähnliches. Das heißt, da kommt ja noch viel mehr als nur technische Sachen, sondern auch so Sachen, die Drumherum. generell was damit zu Ja, tun haben. Ja. Ich kann mich erinnern, auf dem ersten Stricktreffen, wo wir waren, da war auch, wie hieß sie denn nochmal, so eine ganz junge Frau. Lotta, ne? Lotta. Und Lotta, das war witzig. Da hatte ich vorher, glaube ich, in irgendeinem Podcast von meinen ersten Spinnenversuchen erzählt und die war so süß. Die hatte mir gleich eine selbstgebaute Spindel mitgebracht und hatte und dann gesagt, war die da am Spinnen. probier es mal damit, weil die ist viel leichter als die du da hast und Ja. so. Und das war so nett und so lieb, dass sie da gleich irgendwie an mich gedacht hat und das mitgebracht hat und mir das gezeigt hat. Und oh Gott, da war ich echt richtig überwältigt. Das war sehr cool, ja. Ja, Lotte hat mir tatsächlich auch beigebracht, wie man beim Colorwork-Stricken die Fäden einwebt.
so jung und schon so viele Sachen auf dem Kasten. Da wa? sieht man mal wieder, dass das Alter da auch nicht entscheidend Nein, ist. überhaupt nicht. Ja. Und ich finde, man sollte auch immer offen dazu bleiben. Also das ist so ein Punkt, der mir schon mal aufgefallen ist, dass trotz allem gerade auf so offenen Stricktreffen unterschiedliche, wie kann man das am besten jetzt bezeichnen? Also du hast halt die Sprich einfach frei raus. Wir sind hier unter uns. ja, gut. Du hast halt wirklich die Älteren, die ihr ganzes Leben lang schon Socken stricken, die garantiert absolute Profis sind, was Socken angeht, die aber immer nur eine Käppchenferse und eine Bändchenspitze stricken. Und auch sehr mache ich auch immer, nur bin ich jetzt auch alt. Ja, ich auch. Aber auch sehr festgefahren sind da drauf. Ja. Und du hast halt die Leute, die zum Beispiel, also meiner Meinung nach mehr auch man auf den Wollfesten findet, die allgemein für diese Bubble sehr offen sind, die Dinge mehr ausprobieren. Techniken kennen, die Dinge ausprobieren. Und das finde ich manchmal so ein bisschen schwierig auch, dann so auf einen Nenner zu kommen. Also so Sachen gibt es auch gerade bei offenen Stricktreffen. Aber das Gute ist ja, es gibt ja mal viele Menschen da und man kann sich dann ja aussuchen, mit wem man spricht oder mit wem man da engeren Kontakt hat. Das ist mir tatsächlich schon mal begegnet beim Thema handgefärbte Wolle. Da hat mir mal eine ältere Dame gesagt, nee, also handgefärbte Wolle Socken stricken, das funktioniert ja gar nicht, weil die Wolle ist ja so weich, wie soll die denn überhaupt robust sein und lange halten am Fuß und überhaupt, die Farbe wird doch sicherlich ausbluten, das ist ja nicht industriell hergestellt und so. Also da habe ich auch gemerkt, okay, das sind jetzt auch so Vorurteile, die kann ich nicht ausräumen, weil sie nicht ausräumen lassen möchte. Also das war schon auch ein bisschen schwierig. Ja, So. also Sockenwolle, die muss sich so anfühlen, dass dir die Hornhaut von den Fersen kratzt. Genau. Nur vierfach Regia. Nur vielfach Regia. Ist die richtige Sockenwolle. Sonst keine. Ich muss aber auch wirklich sagen, dass diese Entdeckung von handgefärbter Wolle damals für Socken für mich auch so ein Gamechanger war. So, das war auch ein Moment so, Socken müssen gar nicht kratzen, die können auch butterweich sein. Und also für mich war es eher die Thema Farbe, ist auch witzig, ne? Ja. Auch passend irgendwie, dass du in die Richtung denkst und nicht in die Richtung. Weil ich habe gedacht, immer diese gleichen stupiden Regia-Muster. Ja. Immer der Absatz und der Absatz und der Absatz, immer der gleiche Absatz. Und dann habe ich ja handgefärbte Wolle und habe gedacht, ey, wie abgefahren. Du kannst Wolle quasi so färben, dass die ganze Socke einfach komplett anders aussieht. So. Ja. Also das war eine Offenbarung für mich. Ja, absolut, ja. Also das fühle ich auch. Das ist halt auch wieder man kann sich wirklich auf eine Sache versteifen, also sei es auf Industriewolle oder handgefärbte Wolle auch. Es gibt auch Leute, die sagen, es geht nichts über handgefärbte Wolle, aber tatsächlich finde ich auch Da würde ich Industriewolle. mich einordnen, aber das liegt einfach dann an meinem Job letzten Endes. Ja, klar. Ich verstricke auch Industriewolle, so ist es nicht. Die hat auch ihre Daseinsberechtigung. Ich verstricke auch lieber eine handgefärbte Wolle von dir. Aber, sorry, ich mag meinen Drops Ist auch schön. Merino Sommershirt, absolut. Ist auch absolut schön. Ja, das ist halt, dass man sollte immer noch offen bleiben, auch für die anderen Sachen, weil alles hat so seine Daseinsberechtigung. Bei mir liegt das halt auch dran, dass ich dann denke, ich stricke ja sowieso schon so wenig und so langsam, dann möchte ich halt auch lieber meine Wolle verstricken, weil ich das natürlich auch direkt dann als Anschauungsobjekt habe. Ne? Ja, natürlich. Wenn ich so viel stricken würde wie du, dann würde ich natürlich auch einmal meine Wolle, einmal Industriewolle nehmen oder irgendeine andere Wolle, weil da käme ich ja gar nicht in die Bedrängnis, dass ich nicht genug aus meiner eigenen Wolle stricken würde. Das stimmt, da hast du schon recht. Aber ich muss auch noch mal sagen, dass sich deine Wolle auch wirklich schöner verstrickt als meine, wo ich jetzt gerade so diesen Sommershirt Dankeschön. Es macht halt einen Unterschied, ob man jetzt eine handgefärbte, was ist das, Alpaka, Seide? Das ist die Jacke, ja. Die Jacke, genau, gut. Ob ich eine handgefärbte Jackwolle verstricke oder halt die Ja, Baby Merino. ja. Das macht schon einen Unterschied. Ja. Jetzt sind wir schon wieder weg von den Stricktreffen. Das macht ja ist nichts. so. Also ja, Stricktreffen und Strickveranstaltungen ja auch. Ne? Ja, wir waren ja im Strickkino, ne? Ja, das war auch cool. Da hatten wir auch, glaube ich, schon mal kurz von erzählt, Ich oder? glaube schon. Da müssen wir auch unbedingt noch mal hin. Ja, wenn die nicht immer so lahme Filme da zeigen würden. Ja, irgendwie wollen die auch da ein Klischee, glaube ich, bedienen, was aber gar nicht vorhanden ist. Genau das, von dem wir gerade gesprochen haben. Ja, das ist Vierfach Regia-Klischee. Genau, das Vielfach. Ja, wenn man die Filme in der Vergangenheit so betrachtet, Ja. sind da wirklich Vielfach Regia-Filme mit bei. Ja, absolut. Sehr gut. Wobei man auch sagen muss, wir könnten uns ja auch ein anderes Kino raussuchen. Inzwischen ist es ja so, dass auch andere Kinos
entsprechend Strickkinos anbieten. Das ist ja keine Seltenheit mehr. In Ippenbüren gibt es das nicht, oder? Ich weiß es nicht, aber ich meine, das Nordhorn, irgendwie, was hätte ich da mal gesehen? Jetzt so im Umkreis müsste man halt mal gucken oder selber was initiieren. Ja, da bleibt ja nur Ippenbüren, weil Ja, einen anderen Ort, den wir beide ansteuern könnten, Rheine. ist halt nur Osnabrück, Münster und Rheine. Ja, Ja. müsste man mal gucken, ob es da Alternativen gibt. Aber inzwischen ist ja Strickkino wirklich ein Ding. Ja, also das in Osnabrück war auch schön, ne? Muss Ja. man echt sagen. Also wenn die halt nicht immer so lame Filme da zeigen würden. Aber ich glaube, der nächste im September oder so war ganz okay, hatte ich schon gesehen. Okay, dann müssen Aber wir vielleicht mal noch Karten buchen. dauert halt noch, ne? September ist halt noch hin so. Ja, was es wo ich eben Nordhorn gesagt habe, was es da zum Beispiel auch noch gibt, ist Drinks und Maschen. Fand ich auch ganz spannend, so das Konzept. Ich meine, warum kann man sich nicht abends bei einem Cocktail hinsetzen und stricken? Vielleicht kein kompliziertes Muster. Man kann ja auch alkoholfreie Cocktails trinken. Naja, genau, oder das. Ja, dass sich einfach so das Thema Stricken wirklich in die verschiedenen Eventbereiche auch zieht. Das finde ich großartig. Man Ja. fühlt sich einfach nicht mehr so alleine, wenn man dann da mit seinem Strickzeug sitzt, weil man das eh immer dabei hat. Allein. Ja. Ja, genau. Und vielleicht wollt ihr ja noch mal berichten, was es so bei euch noch für Veranstaltungen gibt. Also ihr dürft auch gerne mal Werbung machen, schamlos, Ja, für eure Veranstaltung, für euer Schreibt's. Stricktreff. schreibt's in die Kommentare auf Insta. Genau, schreibt uns einfach. Wir können auch gerne mal davon berichten, sei es Stricktreffen, sei es Strickveranstaltungen oder auch Workshops haben wir hier noch auf dem Zettel stehen. Ja, da haben wir auch noch nicht von gesprochen. Ne? Workshops ist auch eigentlich, finde ich, eine coole Sache. Warst du schon mal auf so einem Workshop? Das wollte ich dich auch gerade fragen. Nein. Ich auch nicht. Wird mal Zeit, oder? Schade, ja. Ja, tatsächlich habe ich in letzter Zeit schon mal öfter überlegt, weil mir momentan so irgendwie so ein regelmäßiges Stricktreff oder ähnliches ziemlich fehlt, ob ich mich auch mal in so einen Kurs einfach einbuche, einfach um wieder mehr Strickkontakt in der Umgebung zu bekommen. Aber das ist halt schwierig, wenn du dich für ein Thema anmeldest, was du eigentlich schon kannst, ne? Also ich müsste jetzt nicht lernen, wie man Raglan-Pulli strickt oder ähnliches. Wenn man dann doch eine Menge Geld dafür bezahlt für diesen Workshop, finde ich es dann schon mal schwierig, wenn das dann ein Thema ist, was man so gar nicht braucht. Dann möchte man auch ein bisschen was mitnehmen, ein bisschen was lernen. Würde dich das denn so interessieren, mal so Berechnungen und so zu lernen? Oder? Kein Stück. Da dachte ich Dich schon. etwa? Na, hallo? Auf gar keinen Fall. Möchtest du Maschenproben stricken? Nee, aber es gibt ja so Leute, die das irgendwie gut finden oder die das mögen, dann irgendwie zu berechnen. Keine Ahnung, ob es jetzt Raglan oder Sattelschulter oder was weiß ich und alles ausmessen und direkt auf den Körper und so. Also ich muss sagen, ich bewundere das Ja. absolut, aber das ist gar nichts für mich. Nee. Gar nichts. Also ich habe es eh nicht mit Zahlen und ich bin da eher so der Gefühlstyp. Passt Also- schon irgendwie. Also ich habe tatsächlich angefangen, bevor ich Sommershirt stricke oder ähnliches, die Maße zu nehmen, also Brustumfang einmal auszumessen und danach dann die Größe zu wählen. Das ist das höchste aller Gefühle. Also mehr ist dann auch nicht mehr drin. Ja, das mache ich tatsächlich auch schon mal. Deswegen mag ich auch die Designs von Nicolor, von Nicola Susan tatsächlich total gerne, weil die ja viele hat, wo man auch ohne Maschenprobe einfach drauf losstricken kann. Ja. Die haben wir auch kennengelernt in Hamburg. Das war ja super nett. Die hatte doch irgendwie so einen Slogan. Wie ging der denn nochmal? Och, ich weiß es nicht. Alle Größen sofort losstricken, Größen inklusiv. Weiß ich jetzt auch nicht mehr. Auf jeden Fall ja. Ich weiß es auch nicht mehr, aber ich habe den Komodo ja zweimal gestrickt schon und das ist so angenehm einfach. Also ist man wirklich nicht noch Maschenprobe, nicht umrechnen, sondern einfach Der starten. ist auch toll. Ich habe mir damals auch die Anleitung gekauft, als ich deinen gesehen habe und wollte den auch unbedingt nochmal stricken. Übrigens habe ich den gestrickt, nachdem ich in Sulingen das erste Mal war. Da habe ich den gesehen und habe mich so in den verliebt. Ja, dass der ist ich auch den- schön, Ja. finde ich, der Komodo, echt. Ja, vielleicht muss ich den doch nochmal. Aber erst muss ich jetzt mal meinen Pullover noch 2 Jahre weiter Also stricken. übernächstes. Genau. Komodo 2028. Nein, Sulingen kommt ja auch noch. Wahrscheinlich sitze ich das Wochenende dann bei dir am Strand und am Strand wäre auch schön. Ich nehme meine Strandliege mit und setze mich bei dir an den Stand und stricke dir ein Stückchen Da weiter. kommt mir ja eine ganz neue Idee. Leider wohnen wir ja beide nicht an der See, aber gibt es schon ein
Strandwollfest, wo man Beachknitting? einen Strandstand haben könnte. Oh, das würde ich toll finden. Da würde ich mich gleich für anmelden als warum Aussteller. gibt's das noch nicht? Obwohl ich glaube den nicht. ganzen Sand in der Wolle ist vielleicht auch nicht so schön. Nee, wahrscheinlich nicht, aber Strandstand. schon allein fürs Feeling. Ja, das wäre schön. Ich glaube, als Aussteller ist das auch nicht dann so toll, in der Sonne da zu braten. Ja, aber du musst ein brätst Pavillon mit den mitnehmen. Füßen im Sand. Ja. Es gibt ja da auf dieser dänischen Insel, wie heißt die denn nochmal? Da gibt es doch mal die Fanø, genau. Fanø, Aber das ist wahrscheinlich auch nicht direkt am Strand, ne? Hat uns Rebecca da nicht mal Bilder von gezeigt? Das war ja in Zeltenmeer, ne? Und Aber- auch so verteilt über die Insel, ne? Ja, genau. Ja. Das würde mich übrigens auch nochmal reizen, dahin zu fahren. Ja. Ich weiß noch nicht genau, wann das ist. Und was wir auch gerade noch unterschlagen hatten bei diesen ganzen Strickveranstaltungen, war Strickcamp. Oh, ja. Da Du bin warst ich ja schon da. Ich habe ja. leider ein Kind bekommen. Ja. Unmöglich. Echt. Ups. Ich wäre gern mitgekommen. Ich bereue das auch wirklich, dass ich da nicht mit dabei sein könnte. Und ich habe es auch nie geschafft, dann nochmal da so ein Strickcamp zu machen. Die Jugendherbergen bieten das ja an. Genau. Das können wir uns doch nochmal vornehmen eigentlich, Das das können wir zusammen gerne zu machen. machen. Ja. Irgendwann mal. Also ich war damals ja in Schillig hören oder wie das heißt, da an der Nordsee. Am Strand stand. Ohne Stand. Genau. Und da bin ich ja mit Sandra gewesen und eigentlich wollten wir dich ja auch mitnehmen, Ja. aber du hast dann ja beschlossen, ich kriege lieber ein Kind. Frechheit, echt. Nee, aber da haben wir damals schon auch gesagt, das müssen wir unbedingt dann nochmal wiederholen. Ja. Ja, und jedenfalls, das war super cool. Also das war ja, wie gesagt, an der Nordsee und ich kann mich erinnern, wir haben da eben ganz viel Strickzeit gehabt. Es gab super leckeres Essen, es gab Kuchen, es gab natürlich ganz viele andere Personen, die da mit waren im Strickcamp und viele Gespräche. Und wir haben da noch so eine Wattwanderung gemacht, so eine geführte. Das war auch das erste Mal in meinem Leben, dass ich da so eine Wattwanderung gemacht habe. Das war super interessant. Die Frau, die hat unglaublich viel erzählt über Wattwürmer. Und Hattet ihr Wolle dabei? Das wäre ein ungewöhnlicher Strickort. Bei der Wattwanderung, nee, aber es gab dann noch eine andere super witzige Situation. Und zwar hatte Sandra, wir waren dann schon weiter reingelaufen und Sandra hatte dann so eine Rose gefunden und zeigte mir die ganz stolz und sagte, oh, guck mal, ich habe hier eine Rose gefunden. Und ich so, vielleicht von einer Seebestattung. Und sie so, oh Scheiße. Und warf diese Rose wieder weg. Oh Gott, das war auch echt. Ich musste so lachen. Also wir mussten beide lachen, das war wirklich witzig. Ja, und also das war toll. Diese Jugendherberge ist halt direkt da am Strand. Und wenn man aus dem Fenster von diesem Strickraum geguckt hat, konnte man auch das Meer oder halt das Watt sehen. Und das war echt toll. Das Ja. war wirklich schön. Die Betten waren nicht so schön, aber ich bin da auch speziell bei Betten und Matratzen. Ja, Ja, gut, man geht da auch nicht hin, um zu schlafen, sondern um zu stricken, ne? ja, aber ein bisschen Schlaf braucht man doch auch. Ja. Ja. Sonst wird das nichts mit Muster, ne? Ja. Ja, ja, was tatsächlich ja auch, ich habe mich letzten Monat auch so ein bisschen mit so Strickreisen tatsächlich beschäftigt, weil ich sowas auch ja gerne nochmal machen würde, beziehungsweise meine Mutter kam damit an, ob wir nicht zusammen eine Strickkreuzfahrt machen wollen. Ja, ja. Also es gibt jetzt verschiedene Anbieter inzwischen von Strickkreuzfahrten. Gerne rüber Richtung Holland habe ich einige gesehen. Oder auch hier diese Postroute hoch. Da gibt es einige Angebote. Teilweise wirklich mit richtig Programm. Dann hast du noch Lesungen an Bord. Da sind dann irgendwelche Strickbekanntheiten, Auch Influencer bestimmt oder Workshops. ähnliches. Workshops, genau. Und teuer. Also klar, es ist eine Kreuzfahrt, aber schon auch ein spannendes Thema. Wobei, ja, auch diese Hals, die dann zwischendurch machen, wo man dann noch Wollgeschäfte besuchen kann. Also es ist schon spannend. Was hältst du denn von sowas, von so Kreuzfahrten? Weiß ich nicht. Ich habe noch nie eine Kreuzfahrt gemacht. Weiß ich nicht, kann ich nichts zu sagen. Vielleicht fände ich es richtig gut, aber vielleicht fände ich es auch richtig schlimm.
Also zum einen weiß ich nicht, ob ich seefest wäre, ob Ja. mir dann, also ob ich halt die ganze Zeit dann irgendwie seekrank wäre oder 1 oder 2 Tage, weiß ich nicht. Und ich denke halt immer so, wenn mir das jetzt gar nicht gefällt, Dann kommst du da nicht weg. dann komme ich halt da nicht weg. Ja. Und das ist so ein Gedanke, der macht mir ein bisschen Angst. Ja, das verstehe ich. Also ich kann halt nicht sagen, ja okay, ihr gefällt mir alle nicht, finde euch alle blöd, ich fahre jetzt einfach. Ja, Ich bin da halt so ein bisschen auch gerne unabhängig, sag ich da mal. hast du vollkommen Aber recht. wenn das nette Leute sind und alles super cool ist, Essen gut, Matratzen gut, ne, und es einfach die Zeit meines Lebens wäre, dann wäre es natürlich cool. Ja. Also ja, Natürlich weiß man das vorher ja nicht. Ne? das Ja. ist halt so das Ding. Ne? Ja, das stimmt, da hast du vollkommen recht. Wenn du in eine Jugendherberge fährst, gerade weil du auch viele von diesen Strickcamps in der Nähe hier hast. Du Ja. hast in Leer eins, du hast Osnabrück. Aurich, Osnabrück. Ja. Da bist du mal eben im Auto auch schnell wieder weg. Ja, genau. Ja. Wenn du dann echt nur, Oder wenn du halt, dann gehst du halt viel spazieren. ja, Ja, es gibt ja so schöne so ein Wollabroller to go und sowas, ne? Gehst du halt damit spazieren. So. Ja. Strickt man für sich allein unterwegs am Strandstand. ja, also das müssen wir unbedingt nochmal verfolgen. Ja, Wollfest am Strand. kann ich mir gut vorstellen, tatsächlich. Ich war in letzter Zeit ja auch häufiger auf Campingplätzen. Ja, Und da ist anscheinend jetzt auch so ein kleiner Trend, dass die teilweise Kunsthandwerkermärkte veranstalten süß. auf Campingplätze. Das ist ja cool. Das ist nicht wer weiß was, das sind dann 5, 6 Stände. Aber ich fand das so schön und habe da auch schon gedacht, eigentlich müsste man auch mal auf dem Campingplatz dann so einen Stricktreff, gibt es glaube ich auch schon, so Strick-Camping-Camps. ja. Ach, Und oh dann- mein Gott, was es alle gibt. In Verbindung mit einem kleinen Campingplatz Wollfest. Das wäre schön, das wäre ein Traum. Ja, Ja, ich sehe ganz viele Wohnwagen vor meinem inneren Auge, die so im Kreis stehen und dann hat jeder da so seinen kleinen Tisch vor und in der Mitte sind dann Tische und mit Bänke. gestrickten Wimpelketten. Oh ja, und diese gehäkelten Laternen, die sind Oh ja, momentan die sind auch totaler schön, Trend ja. auf den Campingplätzen. Meine Mutter, die hatte vor ein paar Jahren mal ein paar von gemacht. Also die sind echt schön. Oh, wie schön. Ja, Ja. finde ich cool. Hat Potenzial. Ja, da würde ich vielleicht doch nochmal die Häkelnadel in die Hand nehmen. Würde ich mal eine Ausnahme machen. Man kann sowas bestimmt auch stricken. Ja, vielleicht, ja. Bestimmt. Du schaffst das in 3 Jahren. Ja, ja. Ja, da haben wir ja ganz schön viele Dinge so zusammengetragen, die es so rund ums Stricken irgendwie gibt. Ne? Manchmal gibt es auch in so Strickläden übrigens auch so Strickgeschäften, also Wollgeschäften. Ja, Das gibt's auch, ne? ja. Ist auch cool. Ja, war auch ein Thema beim Stricktreff, wo ich war, dass das Problem sogar teilweise ist, dass die so schnell, dass die nur noch mit Anmeldung diese Stricktreffen machen, dass man sich dafür anmelden muss und dass die teilweise so schnell ausgebucht sind, dass man gar keinen Platz bekommt. Mein Also Gott. so begehrt ist das Crazy. Ganze schon. Ja. Krass. Ja. Wahnsinn. Und wir sind ja echt schon ewig lange in dieser Strickbubble. Ja. Also wenn du sagst, unser erstes Stricktreffen war vor 8 Jahren, wir sind ja schon Strick- und Wollgroßmütter, Oh, wie süß. oder? Ja. Mein Gott, Strickdinosaurier. Cool. Ja, wir Ist sind doch noch schön. die damals, weißt Ja, du noch, damals. Ist doch toll, dass das immer, also dass das auch gar nicht abflacht. Ne? Nein. Das ist toll, Ja. Wahnsinn. Absolut. Das hat ja damals gestartet, kann man sagen. Und es geht ja strack nach oben. Also, Ich glaube, dass da auch viel Social Media, also ich weiß, in den 80ern gab es ja schon mal so einen Strick hoch, ne? Ja. Da haben viele auch Strickpullover und so getragen. Und dann ist das wieder total abgeflacht, war super out. Und ja, jetzt kommt das ja seit vielen Jahren nochmal so wieder zurück. Und ich glaube, der Grund, warum das nicht abflacht, ist Social Media. ja, da ist viel mehr Vernetzung einfach Ja. vorhanden. Ja, man trifft viel mehr Gleichgesinnte. Und ich glaube auch tatsächlich, dass sich das noch eine Zeit lang auf jeden Fall halten wird und dass es auch immer mehr wird. Ja, das Kann ich glaube mir ich gut auch. vorstellen. Und es gibt ja auch inzwischen schon wissenschaftliche Studien zu den positiven gesundheitlichen Faktoren von Stricken. Ne? Das ist ja auch cool, so mit Blutdruck senken und keine Ahnung. Genau. Also, Stricken macht gesund. ja, Also, genau. Also haut rein. ja, ich glaube, das war's auch jetzt. Haben wir uns ganz schön verquatscht hier. Wenn ich so auf die Uhr gucke, müssen wir mal langsam zu unserem Highlight der Woche kommen, ne? Baba. Wow, das haben wir jetzt echt drauf, du. Ich habe ein Highlight der Woche. Sag an. Mein Pulli, also mein Ja, Sommershirt, der das ist ich auch wirklich schön. angeschlagen habe und beenden werde, bevor du deins.
Wie oft willst du es mir noch aufs Brot schmieren? So lange, bis du fertig bist. Eines Tages komme ich hier hin und der Pulli ist angezogen. Oh, ich freue mich so sehr auf diesen Moment, weil der wird wunderschön. Eigentlich müsst du den bis Suling fertig kriegen. Aber da wird so warm, da kann ich den eh nicht anziehen. Der kriegt doch kurze Arme, oder? Trotzdem, ich kann keine Wollsachen bei 30 Grad anziehen. Also ich werde meinen Flatlight auf jeden Fall in Suling tragen. Egal wie warm es ist? Ja, Das kann ich Wolle reguliert. Nein, Doch, kann ich nicht. doch. Ich würde da am liebsten, wenn es 30 Grad ist, mich nackt hinstellen. Aber dann hätte ich halt keine Käufer. Nee, also tatsächlich ist es so, dass ich ja nur noch einen halben I-Cord am Ausschnitt stricken muss. Ja. Und das Bündchen, das heißt, der wird heute fertig. Und das ist so ein bisschen mein Highlight der Woche. Denn mein eigentliches Highlight wird sein, ist, dass ich, wenn ich das Ding fertig habe, was Neues anstricken darf. Ich bin ja momentan so halbwegs monogam unterwegs. Ich versuche es zumindest nicht zu übertreiben mit den Projekten. Und ich wollte gerne ein paar Socken anstricken, die ich schon total lange im Kopf habe. Ich wollte nochmal diese Hipsuleisen Karusselli anstricken, die du ja gar nicht so toll findest. Oh, nee. Aber ich fand, dass die damals, die ich hatte, eine unglaublich gute Passform hatten und dass ich die sehr gern getragen habe. Und ich habe jetzt schon seit Wochen im Kopf, dass ich das gerne machen möchte und freue mich total darauf, dass das heute Abend passieren wird. Also ich finde ja die Konstruktion wirklich cool von diesen Teilen, aber ich mag das Aussehen nicht so gerne. Ja, das verstehe ich. Aber ich habe damals ein Pärchenhandschuh aus dieser Konstruktion gestrickt. Ja. Da habe ich sogar ein Bild von, können wir vielleicht in die Begleitmaterialien Oh ja. posten, für alle, die sich für den Winter einen Hipsolarien Karusselli Partnerhandschuh stricken wollen. Ja, und zwar habe ich einfach die Öffnung der Socke an die andere Seite nochmal gestrickt, anstatt des Fußes. Ah, okay. Und dann kann man händchenhaltend im Winter spazieren Ach, gehen. wie schön. Ja, Ah. genau. Ja. Ich habe übrigens auch noch ein Highlight der Woche. Erzähl. Das habe ich gerade erfahren, nämlich, dass du einen Podcast aufgenommen hast und hochgeladen hast. Hat sie mir gerade doch glatt ein schlechtes Gewissen gemacht, hat irgendwie was kurz erzählt von wegen, ja, das habe ich im Podcast erzählt, hast du das nicht gesehen? Und ich dachte, oh Gott, wann hat sie den hochgeladen? Warum habe ich den nicht gesehen? Dann sagt sie, habe ich heute Morgen erst hochgeladen. Ich so, oh, dann kann ich es ja auch noch nicht geguckt haben. vor allem- Aber das werde ich mir dann gleich mal irgendwann später zu Hause anschauen. Vor allem zu dem Zeitpunkt saßt du, glaube ich, schon im Auto und warst auf dem Weg hierhin. Also Ja. du hast auch überhaupt keine Chance, den zu Nein. gucken. Ja, es gab ein kleines technisches Problem bei dem Podcast, aber ich habe eine kleine Umfrage gemacht auf YouTube und habe ihn dann doch hochgeladen. Was fehlt, ist der Teil mit der Buttonberg Blanket, aber da habe ich ja auch schon hier drüber berichtet. Also ist, glaube ich, kein großer Verlust. Die zeigst du ja dann auch nochmal, wenn es fertig ist. Genau, wenn es fertig ist. So, jetzt habe ich auch mal was, womit ich dich auch umziehen kann. Alles klar. Ja, unser Ausblick. Es sind immer noch die nächsten Wollfeste, die anstehen, oder? Es ist gar nicht mehr so lange hin bis Suling. Wir haben jetzt Mitte Juni fast, also Genau. noch 1,5 Monate. Und wir überlegen ja, oh, der Gesichtsausdruck. Ich muss noch färben. Ja, es sind noch 1,5 Monate bis Suling und wir überlegen ja tatsächlich nach Kassel zu fahren. Ja, Aber ich weiß nicht, ob die mich reinlassen. genau, weil Rohrspatz und Wollmeise wird da sein. Und wir wissen ja alle, Sandra Wollkeks ist Rohrspatz und Wollmeise-Kleptomanin. Also, Ja, nein, wir überlegen ja wirklich, ob wir hinfahren sollen. wann ist das? 5. und 6. 4., 5. Juli. 4., 5. Juli. Ja, das erste Wochenende im Juli müsste das sein. Und das ist ja ein Riesenwollfest. Ne? Du bist ja noch nicht da gewesen. Ich war schon da und es war wow. Es war wow. Ja, im Prinzip vom Ausstellervolumen her müsste es ja genauso sein wie Hamburg, aber mit sehr viel mehr Platz einfach. Und Schön. ja, man konnte da echt gut sitzen, man konnte da gut stricken. Solange das Wetter gut ist, wie es bei Regen ist, weiß ich jetzt nicht. Und wenn du dir so die Aussteller anguckst, da sind einige Highlights mit dabei, auf jeden Fall. Ich denke, dass sich ein Besuch schon lohnt. Müssen wir wirklich mal noch in die Planung langsam gehen, ne? Ja, müssen wir mal gucken, ob wir da mal kurz vorbei düsen. Ja, wäre schon schön. Ja. Das ist so der Ausblick. Und dann hoffe ich, dass wir es nächsten Monat wieder schaffen, uns hier zusammenzusetzen.
Auf jeden Fall. Würde mich sehr freuen, denn es war wirklich wieder ein Vergnügen, hier mit dir aufzunehmen. Und Das ich hoffe, kann ich nur zurückgeben. ihr hattet genauso viel Spaß wie wir. Und wir wünschen euch ganz, ganz viel Strickzeit. Genau, folgt uns, wo ihr uns folgen könnt, auf Instagram. Lasst gerne einen Kommentar da. Wir freuen uns über jede Nachricht. Und jetzt darfst du sagen. Ja, was soll ich denn sagen? Wir wünschen euch eine schöne Strickzeit und alles Gute und bis zum nächsten Podcast. Zum nächsten Mal. Tschüss.